Fink und Frosch. Mhm. Im Apfelbaume pfeift der Fink sein Pinke-Pink. Ein Laubfrosch klettert mühsam nach bis auf des Baumes Blätterdach und bläht sich auf und quakt. Ja, ja, Herr Nachbar, ich bin auch noch da. Und wie der Vogel frisch und süß sein Frühlingslied erklingen ließ, gleich muss der Frosch in rauen Tönen den Schusterbass dazwischen dröhnen. Juhaia, haia, spricht der Fink. Fort flieg ich flink. Und schwingt sich in die Lüfte hoch. Was? Ruft der Frosch. Das kann ich auch. Macht einen ungeschickten Satz. Fällt auf den harten Gartenplatz. Ist platt, wie man die Kuchen backt. Und hat für ewig ausgequakt. Wenn einer, der mit Mühe kaum geklettert ist auf einen Baum, schon meint, dass er ein Vogel wär, so irrt sich der.